Diese sensationelle Neuheit kombiniert das Sternenhimmelmuster mit der kommerziell wichtigsten Petunienfarbe. Der hauchgedünne weiße Petalensaum und die tiefdunkelblütenmitte sorgen für einen interessanten Kontrast und machen diese Neuheit besonders. Circus Sky ist bereits jetzt ein Topseller für die kommende Saison. Kühle Temperaturen in den Morgenstunden wie bei der Cool Morning Produktion fördern den attraktiven Farbkontrast. Die Sorte wirkt besonders in Standardtöpfen oder Ampeln. Die Sorte passt in ihrer Produktionsweise hervorragend in das bewährte Famous Sortiment. Sie ist perfekt geeignet für die ungestutzte Kultur, für eine frühe Blüte.